Ja, Vater, ich danke dir, dass du so ein grosser Gott bist und dass du dich aber auch klein machst und zu uns herabgekommen bist und dich auf uns einlässt, auf jeden Einzelnen von uns. Und das möchten wir, das Wunder, das Geheimnis, das möchten wir immer tiefer entdecken, dich besser kennenlernen. Und so bitte ich dich, dass du heute Morgen jetzt zu jedem Einzelnen von uns redest, dass du in unsere Herzen hineinsiehst, die da sind, die im Livestream sind, oder die es später schauen. Aber dass du mit jedem Einzelnen von uns etwas bewirkst, in jedem Einzelnen etwas tust heute Morgen. Amen. Ich freue mich auf den zweiten Teil von dieser Serie, wo wir drin sind, alltäglich Glauben, wo wir jetzt eins ausgesetzt haben, wo wir vor 2 Wochen gestartet haben. Und vielleicht habt ihr gemerkt, es geht oft so um Basics in dieser Thematik. Schon im ersten Mal, wo wir die Serie hatten, alltäglich Glauben, Anfangsjahr, sind viele Sachen so Basic-Sachen, ein Stück weit. Und ich glaube, gerade als Christen ist es eben so, dass man oft auch gerade bei den Basics, dass eben die schwierigen Sachen häufig nicht die außergewöhnlichen, speziellen Sachen sind, sondern dass wir sehr oft irgendwo auch bei den Basics ein bisschen stehen bleiben und manchmal versuchen, überall sonst irgendwo Next Steps zu machen, aber manchmal wäre es dran, wieder zurück zu den Basics zu gehen und einfach die mal noch mal ein bisschen mehr vertiefen. Und in dieser Serie wollen wir vor allem anschauen, was das Herz von Jesus war. Und ich glaube, in dieser Serie geht es um das Herz, weil das, was sich in unserem Herz abspielt, wird sich schlussendlich in unseren Taten zeigen. Das, was da drin ist, wird schlussendlich rauskommen, wird sich zeigen in dem, was wir tun und machen. Und darum ist es wichtig, dass wir da anschauen, weil es einen Einfluss auf unser ganzes Leben hat. Und wie immer in dieser Serie tauchen wir auch das mal am Anfang ein, in die Zeit vor 2000 Jahren, wo wir uns vorstellen, dass du und ich als einer der Jünger mit Jesus unterwegs bist. Wo du dir einfach vorstellen kannst, du bist einer von denen. Und ich nehme euch mit in 2 Geschichten aus dieser Zeit. Du bist mit Jesus und den anderen Jüngern in Jerusalem. Und ihr bereitet euch gerade aufs Passafest vor. Es ist Abend und ihr seid beim Essen. Wie üblich, nicht am Tisch sitzend, wie das bei uns heute so ist, sondern so sitzend, liegend. Und dann passiert etwas ganz Spezielles. Jesus steht auf und bindet sich so ein linernes Tuch um, wie das Diener im Normalfall machen, nimmt Wasser, gießt das in eine Schüssel hinein und geht zum ersten Jünger hin und fängt an, ihm Füße waschen. Es wird mucksmüsli still im Raum. Was macht Jesus da? Er ist doch euer Rabbi. Er ist sicher nicht der Sklave, sicher nicht der, der jemandem die Füße waschen müsste. Meist machen das im Normalfall ausländische Sklaven. Aber sicher nicht Jesus. Und ihr habt gemerkt, es ist keinem von euch, ist das recht. Und dann kommt Jesus zum Petrus und zum Glück sagt er etwas und sagt, hey, nie und nimmer, Jesus, wäschst du mir die Füße. In Ewigkeit nicht. Doch Jesus besteht darauf und sagt, wenn ich sie dir nicht wäsche, hast du keine Gemeinschaft mit mir. Ihr seht es Petrus an. Innerlich hat sich alles gesträubt dagegen. Und die Aussage von Jesus hat ihn beschäftigt. Und es ist nicht lang gegangen, der Platz da raus und sagt, Herr, aber dann wäsch mir doch bitte noch die Hände und den Kopf gerade auch noch. Typisch Petrus, er übertreibt es wieder gerade. Wo Jesus fertig war, fragt er euch, versteht ihr, was ich euch tun habe, wo ich euch die Füße gewaschen habe? Ihr nennt mich Meister und Herr. Und das zu Recht, das bin ich auch. Aber wenn ich, euer Meister und Herr, euch die Füße gewaschen habe, dann sollt auch ihr das einander machen. Ich habe euch ein Beispiel gegeben damit auch ihr einander so könnt behandeln, damit wie ich euch behandelt habe. Betroffene geschwiegen, im ganzen Raum. Was für ein Rabbi ist das? Da musst du zuerst mal ein Bissen nehmen und das bei dem Bissen runterkauen. Und währenddem erinnerst du dich an eine andere Begebenheit, die noch nicht so lange zurückliegt, wo ihr mitbekommen habt, wie die Mutter von Jakobus und Johannes sich zu Jesus geschlichen hat, weil sie ihn darum bitten wollte, dass ihre Söhne
in Gottes Reich an der rechten und linken Seite von Jesus dürfen sitzen, auf den Ehrenpositionen. Was für eine Frechheit ist das doch gewesen, was sie hatten. Und als ob jetzt ihre Söhne das mehr verdient hätten als du oder als irgendeiner von den anderen Jüngern, der mit Jesus unterwegs war. Und dort hat Jesus euch eine ganz ähnliche Lektion erteilt. Er hat gesagt, hey, ihr wisst doch, dass Herrscher über die Völker sich als ihre Herren aufführen und dass sie die Macht, dass die Völker die Macht der Grossen zu spüren bekommen. Bei euch soll es nicht so sein. Im Gegenteil, wer unter euch der Grosse sein will, soll zuerst zum Dienst an anderen bereit sein. Wer der Erste will sein, soll zuerst den anderen dienen. So wie ich nicht gekommen bin, um mich zu bedienen lassen, sondern gekommen bin, um euch zu dienen und mein Leben als Lösegeld für euch anzugeben. Die zwei Sachen, die Aussagen und dann die Fußwäschung, das ist alles so anders, das ist so gegensätzlich zu dem, was du sonst eigentlich kennst und wie du dir vorgestellt hast. Jesus sollte doch König werden. Da kann er doch nicht einfach allen dienen und ihnen die Füße waschen. Obwohl eben genau das ist, was er immer wieder da hat, anderen Menschen zu dienen. Aber wie soll sich durch das etwas ändern? Wie wird er so König werden? Du weißt es nicht. Aber etwas weißt du. Du kennst keinen anderen Rabbi, dem du so bereitwillig und gern würdest nachfolgen wie Jesus. Weil Jesus nicht einfach nur von einem dienenden Herz redet, sondern es auch immer wieder gezeigt hat und selber gelebt hat. Wir kommen wieder ins Heute. Die zwei Episoden aus dem Leben von Jesus zeigen uns etwas. Das dienende Herz, das er hatte. Jesus ist zwar als Erlöser gekommen, als der versprochene Messias, das heißt übersetzt der Gesalbte, als König. Und er hat Nachfolger gehabt, die ihm nachgefolgt haben, aber er hat sie nicht so behandelt wie Diener oder wie Untertanen, sondern im Gegenteil. Immer wieder war es er, der ihnen dient hat. Am deutlichsten sehen wir das in dieser Stelle von der Fußwäschung. Und das ist wirklich nicht etwas Schönes gewesen. Du musst dir mal vorstellen, du laufst heute einen Tag barfuß. Auf dem Teer, auf dem Dreck und alles. Und ich weiß nicht, wer das schon mal gemacht hat, am Abend sind die Füße schwarz. Und heute haben wir relativ saubere Boden und Strassen. Stell dir vor, wie das zu der damaligen Zeit war. Das ist nicht etwas, was du gerne machst. Und es ist ganz klar Sklavenarbeit gewesen. Im Normalfall haben nicht einmal jüdische Sklaven das gemacht, sondern nur ausländische Sklaven, weil es das Mindeste war. Aber Jesus ist das egal gewesen. Und er hat wie immer wieder betont, dass er den Willen von Gott möchte tun, dass er Gott dient, aber er hat auch immer wieder gezeigt, dass es ihm nicht nur darum geht, sich selber als Diener Gottes zu sehen, sondern dass er auch den Menschen dient. Er war nie sich schade gewesen, anderen Menschen zu dienen. Und Jesus hat uns damit ein Vorbild geben, wo wir nacheifern sollen. Im Johannes 13, Vers 15 steht es: Ich habe euch ein Beispiel gegeben, damit auch ihr so handelt, wie ich an euch gehandelt habe. Und für das müssen wir vielleicht den Kontext ein bisschen aufmachen. Worum es Jesus immer gegangen ist, im Neuen Testament, in den Evangelien, ist das Reich Gottes. Wenn er von Gottes Königreich gesprochen hat, das ist Reich Gottes. Wenn er predigt hat, hat er gesagt, das Reich Gottes ist näher gekommen. Ich bringe das Reich Gottes. Und in der ersten Staffel dieser Serie ist es auch um die Bergpredigt gegangen, wo Jesus dargelegt hat, wie sein Reich funktioniert. Und dass es komplett gegensätzlich und anders ist als alle anderen Reiche auf dieser Welt. Sein Reich verändert die Welt nicht auf die Art und Weise, wie andere Reiche auf dieser Welt funktionieren, nämlich durch Macht, Gewalt und Unterdrückung, sondern dadurch, dass genau diese Logik und diese Struktur zerbrochen wird. Durch etwas, was völlig gegensätzlich ist. Durch Demütigkeit, durch Liebe und den Dienst am anderen. Das ist die Art und Weise, wie das Reich Gottes funktioniert, wo die Logik von diesen Reich von dieser Welt durchbricht und durch eine bessere ersetzt.
ja, wo die Logik von dieser Welt sogar, kannst du sagen, komplett auf den Kopf stellt, weil es in vielem einfach komplett gegensätzlich ist. Und seine Aufforderung an dich und mich ist, folg mir nach. Und das heisst, dass wir eintreten und ihm nachfolgen und anfangen, Gott zu dienen. Und gleichzeitig bedeutet das dann eben nachher auch, so anfangen zu leben, wie es die Reich Gottes Logik, wie Jesus sie uns darstellt, wie er uns dazu auffordert, zu leben. Und er hat uns das vorgelebt, ein Beispiel gegeben, was das kann heissen für unseren Alltag. Wir haben schon einiges über das gehört in dieser Serie. Es ist ein komplett anderer Ruf, als die Welt uns ruft. Oder die Welt ruft uns, hey, verwirkliche dich selber. Schau auf dich. Was bringt es dir? Die Welt sagt uns, hey, wenn du mehr hast, dann hast du mehr Leben. Wenn du mehr Macht hast, hast du mehr Ansehen. Wenn du dich zuerst nimmst, hast du nachher Platz für andere. Und der Ruf von Jesus ist genau gegensätzlich. Er sagt, der Letzte wird der Erste sein. Wer gross sein möchte, soll bereit sein, allen anderen zu dienen. An einer anderen Stelle heißt es, geben ist seliger als nehmen. Und die Frage ist, wo das immer wieder stellt, und das ist mega herausfordernd, sind wir bereit, nach diesen Werten zu leben? Die Logik vom Reich Gottes wirklich anzunehmen in unserem Leben. Nicht nur dort, wo es vielleicht gerade sowieso schon in unsere Denkmuster oder in unser Weltbild hineinpasst, sondern sind wir bereit, unsere Denkensweise hinterfragen zu lassen und zu sagen, was heisst das für mich heute? Ich weiß nicht, wie es euch geht, mir geht es auf jeden Fall so, dass es manchmal so wie einen inneren Widerstand gegen das gibt. Etwas, was sich dagegen wehrt, gerade wenn es darum geht, anderen Menschen zu dienen. So die Angst, zum zu kurz zu kommen. Sich dann fragen, ja, wer dient denn mir, wenn ich allen anderen diene? Oder die Angst, vor anderen Leuten schlecht dazustehen. Warum sollte genau ich das machen? Ist doch nicht meine Begabung. Ist doch nicht meine Aufgabe. Für das bin ich doch viel zu gut ausgebildet oder zu wenig ausgebildet, je nachdem, in welche Richtung es geht. Oder manchmal so das Denken, wo wir haben, ja, aber der andere verdient es gar nicht. Ich würde es ja schon machen, wenn er mir doch auch würde. Oder Jesus diene ich noch so gern, aber deren und deren Person, was schwieriger wird. So oft läuft es daraus heraus, dass man so ein bisschen wie ein Geschäft daraus macht und sagt, ja, ich diene gern, aber nur, wenn ich auch etwas zurückbekomme. Anerkennung, gesehen werden oder eben, wenn wir den anderen dienen. Ich glaube, all das sind Ausdrücke davon, wie fest wir von diesen weltlichen Prinzipien, die heute gelten, beeinflusst sind. Wie fest sie sich doch irgendwo in unser Herz eingeschlichen haben. Und im Endeffekt führt alles zurück auf eine Wurzel. Und die Wurzel ist, wie fest wir auf uns selber bezogen sind. Unseren Egoismus, könnte man auch sagen. Unsere Gesellschaft lehrt uns Individualismus. Du bist wichtig, du bist das Zentrum. Es geht zuerst mal auf dich. Was dient mir? Und dann kann ich schauen, was anderen noch dient. Wir versuchen, uns von anderen abzuheben. Und die Nachricht, die Jesus da verbreitet, das Vorbild, das er gelebt hat, ist ganz anders. Er stellt auf den Kopf, was die Welt uns zuruft und fordert uns auf, ihn ins Zentrum zu stellen und nicht mehr uns selber. Wenn wir anderen dienen, dann ist das eigentlich ein direkter Angriff auf unsere Selbstbezogenheit, auf unseren Egoismus. Es ist etwas, wo man das bekämpfen, wenn wir anfangen, eben nicht auf uns zu schauen, sondern auf den anderen zu schauen. Und das bringt mich zu einer von diesen Schlüsselerkenntnissen, die ich in meinem Leben als Nachfolger von Jesus haben durfte. Etwas, was ich mir aber immer wieder vorhalten muss und wo ich mich immer wieder daran erinnern muss. Nämlich, dass Nachfolge heisst, es geht nicht um mich. Und vielleicht schockt dich diese Aussage, wenn ich das so plakativ sage. Wenn Jesus dir zuruft, aber folg mir nach und du den Ruf annimmst, dann heisst das auch, dass wir neu Jesus nachlaufen. Und dass wir uns anfangen, um das zu kümmern, was ihm wichtig ist. Und das versuchen, ins Zentrum zu stellen.
Und darum geht es nachher als Christ eben nicht mehr in erster Linie um mich, auch nicht um dich. Und das tut manchmal weh, das mal so sagen. Und komm, üben das mal zusammen. Dass jeder für sich sagt, es geht nicht um mich. Es geht nicht um mich. Und das sind schwierige Worte, aber ich glaube gleichzeitig, ich erlebe es auch als befreiend, wenn ich mir das irgendwo bewusst mache und merke, hey ja, ich bin nicht das Zentrum vom Universum. Ich muss nicht dafür kämpfen, dass in meinem Leben alles einfach stimmt und perfekt ist und alles passt. Es geht um etwas viel Größeres. Ich bin ein Teil von dem, was Jesus auf dieser Welt möchte verwirklichen. Wir alle sind ein Teil von dem. Das Reich Gottes. Und das Reich Gottes hat das Zentrum. Das Zentrum ist Jesus und ich möchte auf ihn schauen und ihm nachlaufen. Und wenn ich das mache, dann alles andere rundherum kommt plötzlich seinen richtigen Platz über und funktioniert und wird irgendwie gut gehen. Es wird nicht alles so laufen, wie wir uns das vielleicht vorstellen oder gerne haben, aber es wird alles in den Weg hineinkommen, der passt. Es sind manchmal echt schwierige Lektionen, aber sie befreien uns, um auch anderen Menschen so zu dienen, wie Jesus das gemacht hat. Ich hatte in Australien so einen Moment, wo ich das ein bisschen auch schmerzlich lernen musste. Es hat dort einen Leiter gehabt und der hat etwas in mir gesehen. Er hat gesagt, hey, du könntest doch dort mithelfen, du könntest so viel dazu beitragen, das wäre so cool. Und ich habe so Freude gehabt und dachte, hey, wow, jemand sieht etwas in mich und möchte mich fördern. Wow. Und dann sind wir dort gewesen, ein Kollege von mir ist noch mitgekommen, er lernt den Kollegen kennen und plötzlich war er nur noch bei ihm gewesen. Und dann lädt er ihn ein und sagt, hey, komm, wir machen gerade ein Interview mit dir auf der Bühne, weil das könnte anderen helfen. Und meine Rolle schlussendlich war es, ihnen die Stühle anzustellen. Dürfen die Stühle nehmen und ihnen das bereit machen. Und das hat wehgetan in dem Moment. Bis ich mich angefangen habe zu reflektieren und zu sagen, hey, ja, ich habe den Fokus auf mir gehabt, darum hat es so wehgetan. Wenn ich den Fokus auf die Sache habe und sage, hey, wenn das dem Reich Gottes am meisten dient, dann mache ich doch das gern. Weil es nicht um mich geht. Und auch bei uns in der Kirche, es geht nicht in erster Linie um dich oder um mich. Gottes Idee von Kirche ist nicht einfach, dass es ein Ort ist, wo wir am Sonntag irgendwie so eine Tankstelle haben, wo wir inspiriert werden und etwas mitnehmen können. Das schon auch. Aber die Idee grundsätzlich, das, was Kirche effektiv ist, dass es eine Gemeinschaft ist von Nachfolgern. Eine Gemeinschaft von Leuten, die sich entschieden haben, ich folge dem Jesus nach. Ich mache ihn zum Zentrum. Und gesagt, unser Ziel ist, dass das Reich Gottes passieren kann und wachsen und Menschen können aufblühen in dem hinein. Es sind Menschen, die das leben, die uns Jesus vorgelebt hat, die ihn als Vorbild nehmen und dann untereinander, bei uns in der Kirche, in unseren Groups und so weiter, dann aber eben auch gegen raus, in die Welt raus, das leben. Und mir hilft es in dem hinein, weil das wirklich nicht eine einfache Sache ist, wenn ich mir immer wieder bewusst vor Augen halte, was Jesus eigentlich gemacht hat, wie Jesus in dem hinein vorausgegangen ist. Wir haben das letzte Mal von Philipper 2, Vers 5 bis 9 gehabt und ich möchte einen Teil daraus noch einmal vorlesen, so der Teil, der schon auch bekannt ist unter dem Namen Christus-Hymnus. Es ist fast ein poetischer Teil, im Deutschen kommt das manchmal nicht so gut über, wo beschrieben wird, wie Jesus sich herabgestiegen ist. Ich lese es, das macht mehr Sinn. Jeder soll auf das Wohl der anderen bedacht sein, nicht nur auf das eigene Wohl. Das ist die Haltung, die euren Umgang miteinander bestimmen soll. Es ist die Haltung, die Jesus Christus uns vorgelebt hat. Und dann kommt der Hymnus. Er, der Gott in allem gleich war und auf einer Stufe mit ihm stand, also gleich wie Gott, auf der gleichen Stufe wie Gott, nutzte seine Macht nicht zu seinem eigenen Vorteil aus. Im Gegenteil, er verzichtete auf alle seine Vorrechte, alles, was er hatte im Himmel, und stellte sich auf dieselbe Stufe wie ein Diener. Er wurde einer von uns, ein Mensch wie andere Menschen. Er ist gleich geworden wie wir, obwohl er Gott gleich war, obwohl er alle Privilegien vom Himmel hatte. Aber er erniedrigte sich noch mehr. Im Gehorsam gegenüber Gott nahm er sogar den Tod auf sich. Er starb am Kreuz,
wie ein Verbrecher. Er ist nicht nur einer geworden wie uns, sondern er hat sich sogar unter uns gestellt und uns dient. Und ist für uns am Kreuz gestorben. An einer anderen Stelle im Neuen Testament heißt es gibt keine größere Liebe, als dass einer sein Leben für seine Freunde angibt. Und manchmal muss ich mir das wieder vor Augen behalten. Jesus, eigentlich Gott gleichgestellt, ist Mensch geworden, ist Diener geworden. Wie oft strebe ich nicht nach so einem Abstieg, sondern eben nach so einem Aufstieg. Und wünsche mir eigentlich, ich könnte irgendwo die Privilegien haben, die Gott hätte. Ich möchte uns fragen, was das für uns heute bedeutet. Und mir ist das Thema ganz speziell jetzt auch in dieser Zeit, wo wir drin sind, mit Corona nochmal neu wichtig geworden. Für etliche von uns hat Corona auch ein paar gute Seiten gehabt. Nämlich, dass wir vielleicht plötzlich mehr Zeit hatten, dass die Agenda vielleicht plötzlich streichen konnte, alles weg war, dass wir mehr daheim sind, mehr Zeit haben, vielleicht auch mehr Zeit mit der Familie. Vieles, was uns Energie und Zeit gekostet hat, ist bei den einen plötzlich weggefallen. Ich weiß, dass es bei anderen vielleicht das Gegenteil war. Und trotzdem höre ich es immer wieder von vielen, dass es für sie so war. Und auch in Bezug auf Kirche. Kirche hat plötzlich bei dir daheim stattgefunden oder findet vielleicht immer noch bei dir daheim statt. Das ist übrigens nicht schlecht, das ist etwas Gutes. Du kannst im Pyjama Gottesdienst schauen, wenn du möchtest. Du kannst auf dem Sofa bequem mit dabei sein. Ich weiss nicht, das erste Mal, dass die Erfahrung ist wahrscheinlich für alle so, wow, das ist eigentlich noch lässig gewesen. Und ich glaube, ganz vieles von dem hat uns im ersten Moment enorm gut getan. Weil viele von uns wahrscheinlich vorher ein Stück weit in einer Übersättigung von Aktivitäten gelebt haben. Viel zu viel los. Und wir sind irgendwo konstant am Anschlag gewesen und wir haben endlich irgendwie einen Moment gehabt, wo wir ein Stück weit zur Ruhe gekommen sind, wo wir gewisse Sachen haben können runterfahren und wo wir wie gemerkt haben, wie fest uns das vielleicht vorher gefehlt hat. Und das war gut gewesen. Ich möchte das überhaupt nicht irgendwie negativ darstellen. Aber was ist, wenn das über längere Zeit der Zustand ist? Wenn das über längere Zeit passiert, dann kommen wir in eine Gefahr rein, dass wir durch das in so eine Konsumhaltung hineinrutschen. Weil ich halte es eigentlich noch ganz gut aus mit mir selber und mit meiner Familie. Da verstehen wir uns wenigstens und wissen, was unsere Fehler und Stärken sind. Es ist ganz gemütlich auf dem Sofa. Endlich viel Zeit für mich, für meine Projekte vielleicht. Ich kann sogar ganz spontan entscheiden, ob ich am Gottesdienst teilnehme oder nicht. Ich kann sogar auswählen zwischen verschiedenen Gottesdiensten. Oder? Es gibt ja ganz viele Livestreams. Du kannst sogar den Gottesdienst feiern, wenn es für dich am besten passt. Das ist eigentlich auch eine ganz gute Sache. Plötzlich kein Dienst mehr, kann mithelfen, keine schwierige, herausfordernde Situationen, vielleicht in der Small Group plötzlich weniger Diskussionen. Und plötzlich liegt der Fokus je länger, je mehr auf mir. Das ist eigentlich genau nicht das, was Jesus uns dazu aufgefordert hat. Sein Ruf war, folg mir nach und wird Teil von einer Gemeinschaft. Sein Ruf ist, Teil zu werden von einer Gemeinschaft, die einander gegenseitig dient mit dem, was wir haben. Und Gott hat in dem jedem von uns Zeit, Energie, Gaben geschenkt, wo wir füreinander einsetzen sollen, so wie Jesus uns das vorgelebt hat. Das sind unterschiedlichste Gaben und Talente und Sachen. Das kann handwerkliches Talent sein, das kann Gastfreundschaft sein, das kann sein, dass du offene Ohren hast für Menschen mit Nöten. Das kann sein, dass du ein besonderes Talent hast im Umgang mit Kindern oder vielleicht im Umgang mit sonst irgendwie schwierigen Leuten oder so. Das können Geistesgaben sein, die dir Gott gegeben hat. Jesus ruft uns auf, mit dem einander zu dienen. Und ich glaube, es geht sogar noch weiter, nicht nur dort, wo es irgendwie ein spezielles Talent ist, das Gott uns gegeben hat, sondern vielleicht manchmal auch einfach dort, wo es nötig ist, wo es gerade jemand braucht. Füße waschen ist wahrscheinlich nicht ein außerordentliches Talent, das Jesus hatte, sondern etwas, das es gebraucht hat. Und er hat gesagt, ich mache das. Und dort ist die Frage an uns, bist du bereit, deine Zeit, Energie, deine Gaben einzusetzen, um anderen Menschen zu dienen? Oder merkst du, wie vielleicht auch durch die Corona-Zeit du angefangen hast, dich immer mehr ein bisschen auf dich selber zu fokussieren? Vielleicht sogar weniger Kirche, vielleicht weniger Groups, vielleicht mehr Zeit für mich. Vielleicht ist heute
auch ein Zeitpunkt, wo es sich lohnt, einfach nochmal schnell bei sich selber anzuschauen und sich zu fragen, wie sieht das in meinem Leben aus? Und ich kann gut verstehen, dass einem das vielleicht sogar etwas kostet, wenn man merkt, dass so ein bisschen in die Haltung reinkommt, wieder aus dem heraus aufzustehen. Weil, wenn du mal auf dem Sofa hockst, braucht es manchmal viel, um wieder aus dem Sofa aufzustehen, wenn es das bequem ist. Und ich möchte, das ist mir mega wichtig zu sagen bei diesem Punkt. Der Punkt richtet sich an alle von uns. Nicht, und keinesfalls möchte ich, dass irgendjemand denkt, es geht nur um die Leute, die jetzt vielleicht im Livestream mit dabei sind. Weil die meisten haben gute Gründe, warum sie im Livestream mit dabei sind. Es geht mir nicht darum, dass wir irgendwie 2 Gruppen von Leuten oder so haben. Wirklich nicht. Es ist mir wichtig, dass wir in dem auch eine Einheit sind, dass wir einander Verständnis gegenüberbringen und dass jeder einfach für sich anschaut, bei sich. Und wie gesagt, es gibt gute Gründe. Aber manchmal sind die Gründe auch einfach so, ja, bringt es? Bringt es mir's? Was bringt es mir, wenn ich jetzt wieder aktiv werde oder wenn ich mich jetzt wieder darauf einlade? Und ich glaube, dann ist so der Zeitpunkt da, wo wir uns ein bisschen hinterfragen müssen. Reich Gottes passiert dort, wo wir anfangen, einander zu dienen. Und dort, wo wir anfangen, nicht zuerst einfach auf uns selber zu schauen. Und für mich ist klar, ich möchte Reich Gottes in der GVC Zürich Oberland sehen. Ich möchte sehen, wie unser Umfeld und unsere Welt verändert wird. Ich möchte sehen, dass wir einen Unterschied machen können im Leben von anderen. Und ich darf euch als Kirche allgemein, allen zusammen, da an dieser Stelle auch ein Kompliment machen. Es ist etwas, wo wir immer wieder von Menschen hören, die neu hier ankommen, dass sie genau das erleben. Dass ihnen auffällt, wie wir miteinander umgehen, wie wir einander dienen, wie sich die Leute darin investieren und jedes dazu seinen Teil beiträgt. Und das berührt Menschen. Es schafft eine Heimat. Es hilft den Leuten, dass sie dort ankommen dürfen und dass sie Gott begegnen können und dass etwas in ihrem Leben passieren kann. Und das ist das, wo unser Herz dafür schlägt. Und das wünsche ich mir, dass wir eine Kirche sind, wo genau diese Sachen passieren. Gerade weil wir bereit sind, zueinander zu dienen. Und ich habe zum Abschluss ein paar Gedanken, die uns helfen können, so eine neue Sicht vielleicht auch aufs Dienen zu bekommen. Weil ich merke, dass man manchmal dass es für uns häufiger so einen negativen Beigeschmack hat, den es gar nicht braucht, weil einander dienen ist eigentlich etwas Grossartiges. Punkt 1 ist, ich gehe relativ schnell durch die Punkte durch, es sind 5. Einfach, dass ihr nicht das Gefühl habt, es sind 10. Punkt 1 ist, Dienen lässt Liebe sichtbar werden. Liebe, die sich nicht in Taten auswirkt, nicht am Dienst an anderen Personen, ist leeres Gerede. Nächstenliebe, die sich nicht schlussendlich auch in Taten zeigt, ist nicht wirklich Nächstenliebe. Und wie ist in diesem Zusammenhang auch Ehe in den Sinn gekommen? Ein Teil von Ehe ist, dass wir einander eben dienen mit dem, was Gott uns gegeben hat. Jeder vielleicht dort, wo er stark ist. Ohne eine Milchbüchli-Rechnung. So, du hast mir, dann tue ich dir. In gegenseitiger Ergänzung. Und das geht bis rein in die Sexualität. Das Ziel ist nicht, dass ich auf meine Rechnung komme. Das Ziel ist, dass wir einander dienen mit dem, was wir haben. Der zweite Punkt ist, ein dienendes Herz verändert die Welt. Wenn wir anschauen, das Wort, das im Griechischen gebraucht wird für Dienst im Neuen Testament, ist häufig Diakonia. Und da verstehen jetzt vielleicht die meisten Diakonie, wo wir heute so vor allem kennen unter christlich motiviertes soziales Engagement. In der früheren Kirche ist das etwas, das enorm schnell institutionalisiert worden ist. Wo Leute das koordiniert und organisiert haben. Sie sind bekannt für das. Heute machen das häufig auch Diakoniewerke wie in Quellenhof oder Ancora Meilenstein. Aber es sind Christen, die mit dem die Welt verändert haben. Die während Zeiten der Pest die Einzigen waren, die sich um die Kranken gekümmert haben. Während sich alle anderen von ihnen ferngehalten haben. Aus dieser christlichen Grundhaltung ist Krankenpflege, Armenfürsorge, die Sorge für Witwe und Waisen und all diese Sachen sind aus dem heraus entstanden. Vieles, was heute vielleicht der Staat macht, wo nicht mehr die Kirche unbedingt federführend ist, was eigentlich auch schade ist. Aber das, was die Welt so im Grossen verändert hat, kann auch heute Leben im Kleinen verändern. Und heute kann das vielleicht heissen, dass wir uns fragen, hey, was ist das Potenzial in einer anderen Person und wie kann ich dieser Person so dienen, dass das zum Vorschein kommt, dass das zur Entfaltung kommt.
Und wenn wir anfangen, so zu denken, dann liegt die Betonung beim Dienen plötzlich nicht mehr auf dem, was ich anderen mache, auf meiner Tätigkeit gegenüber anderen, sondern auf dem Effekt, auf der Wirkung, die es auf andere Menschen hat, was es in ihnen auslöst. Und das bewirkt etwas. Und da kannst du dich fragen, hey, was kann ich bewirken mit meinem Dienst? Was ermöglicht es? Inwiefern kann ich damit die Welt verändern? Wenn du dienst, können andere Menschen zum Blühen kommen. Der dritte Punkt ist Dienen auf Augenhöhe. Es geht nicht darum, dass wir uns einfach kleiner machen als alle anderen. Es geht darum, im Gegenüber zu sehen, was Gott sieht. Und uns für das einsetzen. Und das passiert auf Augenhöhe. Weil wir alle sind für Gott wichtig und wertvoll. Wenn ich das weiss und mich auf Augenhöhe sehe mit anderen, dann kommt es gar nicht mehr darauf an, wem das ich diene. Ob ich jetzt Erwachsenen diene, ob ich Kids diene, ob ich vielleicht Jugendliche oder ob ich Leute am Rand der Gesellschaft diene. Wenn ich das weiss, dann fällt es auch nicht mehr ins Gewicht, mit was dass ich diene. Ob ich jetzt das Gefühl habe, das ist ein wichtiger Dienst oder nicht, das ist blöd zu denken. Aller Dienst ist wichtig, wenn es aus einem Herz passiert, wo Jesus möchte dienen. Jeder Dienst bewirkt etwas. All das braucht es, dass wir ihnen schlussendlich machen können. Jesus hat sich nicht einfach über seine Jünger gestellt, sondern ist bereit gewesen, ihnen zu dienen. Jesus ist sich nicht einmal schade gewesen, ihnen die Füße zu waschen. So ein Denken hat es bei ihm nicht gegeben. Und manchmal müssen wir in dem aufpassen, dass wir einander wirklich die Füße waschen und nicht den Kopf waschen. Das ist manchmal einfacher, weil wir manchmal das Gefühl haben, wir wissen genau, was richtig wäre und was nicht. Jesus ruft uns auf, um einander die Füße zu waschen. Das vierte ist, im Endeffekt muss der Dienst für Gott sein. Im Endeffekt dienen wir Gott. Es geht nicht darum, natürlich geht es darum, dass wir andere Menschen, aber wisst ihr, was ich meine? Es geht, schlussendlich muss es aus einer Herzenshaltung passieren, wo Gott möchte dienen. Steffi hat in ihrer Zeit an der Hillsong teilweise 10 Stunden darin investiert, einen Flyer zu gestalten, der schlussendlich gar nicht genommen worden ist. Wo sie hätte können sagen, das war einfach für nichts gewesen. Und vielleicht war das enttäuschend im ersten Moment, aber es hat ihr geholfen, dort zu wissen, hey, ich habe es für Gott gemacht. Ich habe es nicht für sie gemacht. Ich habe es gemacht, um meinen Teil dazu beizutragen. Hast du Gott schon mal gefragt, um dir vielleicht eine neue Sicht aufs Dienen zu geben? Eine Sicht, die mehr ist als einfach nur ein Akt von der Demut oder vom Gehorsam, weil man halt irgendwie muss. Sondern dich zu fragen, hey, was habe ich anderen zu geben? Was kann ich bewirken, indem ich den Ruf annehme und anderen diene? Wenn ich dem Vorbild, das Jesus mir gegeben hat, folge. Der letzte Punkt ist, ein dienendes Herz macht frei. Wer eine Herzenshaltung vom Dienen hat, der erlebt Freiheit. Freiheit vom Egoismus, ich habe es schon mal gesagt, das ist das grösste Gegenmittel, was es gibt dagegen. Freiheit davon, sich zu beweisen. Wer eine Herzenshaltung vom Dienen hat, der wird viel weniger schnell gekränkt sein. Und wir wissen, für wen wir es machen. Der Weg, wo uns die Bibel zeigt, zu wahrer Grösse und Einfluss, der führt über ein dienendes Herz. Der führt nicht den Weg durch, sondern es ist der Weg durchab. Matthäus 20, 26 bis 27 sagt Jesus: Wer unter euch groß werden will, soll den anderen dienen. Wer unter euch der Erste sein will, soll zum Dienst an den anderen bereit sein. Ich wünsche mir, dass wir eine Kirche sind, die uns ausstrecken nach so einem dienenden Herz. Und nehmen wir die Zeit, die wir jetzt haben im Worship, um uns selber vielleicht zu fragen, uns selber nochmal zu prüfen. Es gibt vielleicht Leute, die müssen aus dieser Konsumhaltung wieder aufstehen, die merken, hey, das habe ich eigentlich gar nicht wollen, aber irgendwie bin ich ein bisschen in das reingerutscht. Und das kann mühsam sein, das kann uns etwas kosten. Aber mach dich auf. Vielleicht ist der nächste Schritt, dass du mit unserem Gebetsteam, mit jemandem zusammen bettest und sagst, hey, ich merke, wie ich das Sofa vielleicht manchmal zurückzieht. Vielleicht fällt es dir schwer,
das Ich irgendwo loszulassen, wo du wie merkst, hey, da kommen immer wieder die Gedanken hoch, die mich daran hindern, mit einem freien Herz zu dienen. Vielleicht brauchst du die neue Sicht drauf. Vielleicht musst du das mit Jesus nochmal anschauen. Vielleicht den Philippa nochmal lesen. Vielleicht dir das nochmal neu vor Augen behalten. Und auch da ist es vielleicht dran, mit jemandem zusammen zu beten für das. Und vielleicht hat es dich auch motiviert, zu sagen, hey ja, ich möchte mit neuem Elan eine dienende Haltung ausleben. Und vielleicht kannst du dir dann überlegen, wie kannst du das machen bei der Arbeit? Vielleicht bist du Chef. Wie kannst du als Chef eine dienende Haltung haben gegenüber deinen Mitarbeitern? Oder vielleicht gegenüber anderen Führungskräften? In der Kirche, in der Small Group, in deiner Nachbarschaft, in deiner Familie. Da gibt es ganz viele Sachen, wo wir uns das überlegen können. Wir haben jetzt eine Zeit, wo wir in Worship hineingehen. In dieser Zeit ist auch das Gebetsteam für dich da. Sie haben dort hinten ein Tischchen, wo du hingehen kannst und sie führen dich dann an einen Ort, wo noch ein bisschen ungestört sind und wo wir das mit dem Abstand gut einhalten können. Nutzt diese Gelegenheit. Ich möchte euch einladen zum Aufstehen, zum Betten. Und dann gehen wir in die Worship-Zeit hinein. Jesus, manchmal ist es nicht einfach, zu sagen, es geht nicht um mich. Weil uns alles andere etwas anderes einredet. Aber es ist auch so befreiend. Jesus, ich möchte loslassen, wo ich immer wieder an mir festhebe, wo es mir immer wieder um mich geht. Und ich möchte dich immer mehr als mein Vorbild nehmen. Und mich bereitwillig in andere investieren. Bereit sein, zu dienen mit dem, was ich geben kann. Meinen Teil dazu beitragen, dass dieses Reich wachsen und grösser werden kann. Und ich wünsche mir, dass wir der Kirche sein, der so einen Geist hat, der aus dem heraus leben kann und der auch erleben darf, wie es eben so gewaltig ist. So wie es in Philippa heisst, dass, weil du dich erniedrigt hast, Jesus, hat Gott dich so hoch erhöht. Und ich bin überzeugt, wenn wir die Herzenshaltung haben, dass wir keine Sekunde werden zu kurz kommen. Aber es geht nicht um das, sondern dass wir unser Dich als Vorbild nehmen. Jesus, red du zu uns, Heiliger Geist, geh du durch die Reihe, jedem Einzelnen. Red du zu unseren Herzen.